السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Die mir schreiben und auch im Mulakat sagen, dass wir ein Kind erwarten und sie bitten um Gebete oder sie fragen, was sie beten sollten für das kommende Kind, oder sie sagen, dass sie Kinder haben und nun diese Kinder in die Jugend eintreten und die Eltern sich Sorgen um ihre Erziehung machen, wie sie beten sollten, was sie beten sollten, wie sie die Kinder erziehen sollten, damit die Kinder auf rechtem Wege bleiben und gute, rechtschaffene Menschen werden. Es ist eine Segnung Gottes, dass die Mehrheit der Jamaat diese Sorge hat und in sich trägt und sich zumindest dafür sorgt, wie sie erziehen möchten. Und es ist eine große Segnung Gottes auf unsere Ahmadis, dass in unserer Zeit, wo die weltlichen Belange die Oberhand gewinnen, wir uns nicht bloß um die Welt, um die weltlichen Dinge kümmern, sondern wenn es um die Erziehung der Kinder geht, immer auch um das spirituelle Wohl bekümmert sind. Allah hat uns gesegnet und eine Güte erwiesen, wenn die Muslime denn auch dies tun würden und dies befolgen würden, dass im Heiligen Koran nämlich an verschiedenen Stellen über die Geburt des Kindes, schon vor der Geburt des Kindes, bis hin zu verschiedenen Erziehungsphasen des Kindes, verschiedene Gebete gelehrt wurden und auch die Art und Weise der Erziehung beigebracht wurde. Und der Heilige Koran macht auch auf die Verantwortungen der Eltern aufmerksam. Wenn wir diese Gebete rezitieren, diese Gebete an den Tag legen und wenn wir uns in der Tat um die Erziehung der Kinder kümmern, dann können wir in der Lage sein, eine rechtschaffene Generation hinter uns zu lassen. Es besteht kein Zweifel darin, dass die Erziehung der Kinder
keine einfache Aufgabe ist इस बात में कोई शक नहीं und vor allem in einer Zeit, कोई आसान काम नहीं wo Satan verschiedene इस जमाने में जब कदम कदम Lockmittel hat, शैतान की um हुई दिलचस्पी das Interesse der Menschen zu gewinnen, ist es sehr wichtig, dass wir die Gebete, die Allah uns gelehrt hat, बहुत मुश्किल काम dass wir diese befolgen. अल्लाह ताला ने Wenn wir möchten, können wir uns selbst und unsere Kinder vor den Angriffen Satans beschützen. Aber dafür sind ununterbrochene Gebete nötig und die Hilfe Gottes und eine Anstrengung. बचा सकते हैं Es ist wichtig, ein ununterbrochenes Dschihad, eine ununterbrochene Anstrengung durchzuführen. Und von einem wahren Gläubigen wird eben dies verlangt, dass er sich mit Gott verbindet und sich selbst und seine Kinder vor den Angriffen Satans beschützt. कि वो अल्लाह ताला के साथ जुड़कर Statt verzweifelt zu sein oder Angst zu haben oder erschöpft zu sein und so negativen ना के Gedanken die Oberhand या थक जाए zu geben. और खौफजदा होकर Ein Beispiel habe ich in einem Brief in den letzten Tagen bekommen, als eine Person mir schrieb, मनफी सोच dass die Welt heutzutage एक फिक्र अंगेज so ist, dass man hinter dem Geld herrennt खत्म मेरे सामने आई und unmoralische Dinge haben ihren Höhepunkt erlangt. कि आजकल की दुनिया में Es gibt verschiedene Arten von Drogen, die Oberhand gewinnen und die गैर अखलाकी सरगर्मियों की इंतहा हुई है verwendet werden. Die Gesellschaft geht in eine Richtung, die और इनका इस्तेमाल obszön ist. आम हो रहा है Aus diesem Grund, hat er geschrieben, habe ich gedacht, बेराहवी dass ich बढ़ती चली जा रही है zwar heiraten sollte, aber es ist besser, इस वजह से dass ich लिखने वाला कहता है कि मैंने सोचा keine Kinder bekomme. कि शादी तो बेशक करूं या शादी हुई Das ist eine extrem verzweifelte बेऔलाद und pessimistische Denkweise, als ob man ना हो sich vor Satan, नई मायूस कुन सोच seine Niederlage vor Satan akzeptiert शैतान से und denkt, er ist die Quelle मानकर jeglicher Macht und quasi hat Allah बातों का keine Macht, मंबा और हामिल die Mittel dafür zu geben und die Segnungen und dafür die Gebete zu geben und für die Anstrengungen zu geben, die wir für die Erziehung der Kinder aufwenden. Gott bewahre. Und dass Gott के लिए nicht in der Lage wäre, uns vor den Angriffen Satans und unsere Kinder vor den Angriffen Satans zu beschützen, egal wie groß unsere Anstrengungen sind und wie viel wir dafür beten. In anderen Worten, wir चाहे जितनी भी möchten den Freunden Satans die Oberhand geben und die Generation der Gläubigen vernichten. Das ist eine extrem verzweifelte und pessimistische Denkweise. Der verheißene Messias ﷺ und diejenigen, die an ihn glauben, सोच इंतहाई die Anhänger des verheißenen Messias ﷺ dürfen niemals eine solche Denkweise haben. Das darf nicht sein, denn der verheißene Messias ﷺ war gekommen, um eine Revolution in der Welt hervorzurufen. Von Gott war er gekommen. Und um dieser Revolution anzugehören, इस्लाम जिस इनकलाब के पैदा करने के लिए müssen wir alle unsere Fähigkeiten की तरफ से भेजे गए dafür aufwenden, um diesem Zweck बनने के लिए näher zu kommen. Und auch in unseren Nachkommen und Kindern müssen wir diesen Geist einhauchen, nämlich unsere Ziele, die wir besitzen. Wir müssen für sie beten, wir müssen sie erziehen, को फूंकना है dass जो हमारे मुकासद sie vor dem Schmutz und Dreck dieser Gesellschaft bewahrt werden und wir nicht, inshallah nicht, Satan erfolgreich werden lassen wollen. गंद Die Welt और गलास्तों के बावजूद hat हमने शैतान को कामयाब नहीं होने देना इंशाल्लाह Wir müssen versuchen, die Herrschaft Gottes in der Welt zu etablieren. Es besteht kein Grund, verzweifelt zu sein, sondern man muss mit einer Standhaftigkeit dem Wege Gottes folgen. कोई वजह नहीं Allah hat für eine rechtschaffene für Nachfolgerschaft uns Gebete im Heiligen Koran gelehrt, wie ich gesagt habe. An einer Stelle ist das Gebet von Zacharias gelehrt worden und es lautet:
Rabbi habli एक जगह min ladunka zurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. O mein Herr, कि रब्बे हबली gewähre du mir von deiner Gunst रब्बे हबली में reine Nachfolger, Nachkommen. का समीयत दो Wahrlich, du hörst sehr wohl die Gebete. Allah hat uns dieses Gebet selbst gelehrt, पकीज़ा ज़रिया dass er der Erhörer der Gebete ist. Deswegen sollt ihr sagen, du hörst unsere Gebete, deswegen erhöre dieses Gebet. सिखाई कि मैं दुआएं सुनने वाला हूँ Und gewähre uns reine Nachkommen. Wenn man also den Wunsch hat zu beten, इसलिए हमारी दुआएं कबूल कर और हमें पाक औलाद wenn man den Wunsch hat, reine Kinder zu bekommen, dann muss man dafür beten. Aber die Eltern sollten auch diese reinen Gedanken und die guten Werke an den Tag legen, लेकिन साथ ही die माँ बाप को भी इन पकीज़ा ख्याल die Eigenschaften von rechtschaffenen Menschen und Propheten sind. Jeder Mann, jeder Vater und jede Mutter sollte diese Eigenschaften annehmen. Es gibt manchmal den Fall, dass die Mütter sich um die Religion, um den Glauben kümmern, aber nicht die Väter. Und dass sie beten und die Väter nicht beten. Oder andersherum, dass die Väter ihren Verantwortungen gerecht werden, aber die Mütter nicht. तो मर्द नहीं होते बाज़ जगह मर्द हैं तो औरतें अपनी जिम्मेदारी पूरी Wenn die Kinder rechtschaffen sein sollen, dann ist es wichtig und sich beschützen sollen vor den Angriffen Satans, dann ist es wichtig, dass der Wunsch nach Kindern, और ज़माने के बाद असरात dass bereits vor der Geburt ज़रूरी है die Eltern rechtschaffen sind. और औलाद Der verheißene Messias Islam. मर्द औरत दोनों Es gibt ein Ereignis unter den Gefährten des verheißenen Messias Islam. हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम के सहाबा के वाक़यात Und es ist ein Gebet des verheißenen Messias Islam für einen Freund. Aber der verheißene Messias Islam hat dieses Gebet mit Bedingungen geknüpft. लिए हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम की Und die Bedingungen, die दुआ को हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने formuliert wurden, waren, dass dieser Mann, diese Person, selbst eine innere Erläuterung erfahren sollte. Er hatte noch kein Bett gemacht, er war noch kein Ahmadi, dieser Mann. Aber अभी अहमदी भी नहीं था es war wohl eine rechtschaffene Tat, weswegen der verheißene Messias Islam für ihn betete. लेकिन शायद Munshi Ata Muhammad Sahib Patwari. Er sagt, ich war nicht Ahmadi, दुआ की weg und fern vom Glauben. ये Die Botschaft der Ahmadiyyat wurde mir von einem Freund überbracht, aber ich kümmerte mich nicht darum. इनसे दूर हटा हुआ था Einmal erzählte er mir sehr viel darüber und sagte, ich soll ihm unbedingt zuhören. Ich sagte, okay, तवज्जो नहीं की wenn Sie das sagen, उन्होंने बहुत ज़्यादा dann möchte ich Sie um Dua bitten. Wenn dieses Gebet erhört wird, dann werde ich darüber nachdenken. Sie sagen, dass die Gebete des verheißenen Messias erfüllt werden, dann sagen Sie ihm, er soll für mich beten. Und das Gebet lautet, dass ich 3 Frauen habe, keine hat Kinder gebärt. अलैहिस्सलाम की दुआएं भी कबूल होती हैं Ich habe 3 geheiratet, damit ich Kinder bekomme. दुआ इस बात की है Beten Sie, dass Allah mir einen Sohn gewährt, und zwar aus der ersten Frau. दूसरी शादी मैंने की ताकि औलाद पैदा हो Er sagt, dass dieser Brief an den verheißenen Messias, अता हो और बेटा भी dass dieser Gefährte den Brief an den verheißenen Messias schrieb, und Maulvi Abdul Karim Sahib antwortete, dass Hazrat Masih Maud al-Islam gebetet hat मेरी तरफ से कुछ अरसे के बाद मौलवी अब्दुल करीम साहब und gesagt hat, sie werden einen Sohn bekommen, aber die Bedingung lautet, ने दुआ की है dass उसने दुआ की है sie eine Reue zeigen wie Zacharias. Munshi Sahib sagt, ich war in den Tagen völlig vom Glauben abgewandt. Ich trank und nahm Schmiergeld und ich wusste gar nicht, was die Reue von Zacharias war. शराबी कबाबी और राशि हुआ करता था रिश्वत लेना मेरा आम काम Er sagt, मुझे क्या पता होना था कि ज़करिया वाली तौबा क्या होती है ich wollte herausfinden, was die Reue von Zacharias ist, und ich ging in die Moschee und der Imam der Moschee sah mich verwundert an, wo dieser Mann, dieser Trinker herkommt. तौबा क्या है Aber als ich diese Frage stellte,
konnte er mir diese Frage nicht beantworten. Dann sagte er, ich ging zu Maulvi Fateh Sahib, er war in Ahmadi, in einem anderen Dorf, und ich fragte ihn, und er sagte, die Reue von Zacharias ist, dass du deinen Unglauben ablegen sollst, dass du nur von Erlaubtem essen sollst, dass du Namaz und Fasten verrichten sollst und die Moschee regelmäßig besuchen sollst. Ich tat dies, als ich dies hörte. Ich wandte mich von Alkohol ab, ich nahm kein Schmiergeld an, ich betete und ich fastete. 4, 5 Monate waren vergangen, als meine erste Frau anfing zu weinen, und ich nahm sie zum Arzt, und er sagte, dass vielleicht sie schwanger war. Ich antwortete, ich habe Mirza Sahib um Dua gebeten. Es besteht kein Zweifel darin, dass das ein Kind sein wird. Und nach einiger Zeit erkannte man, dass sie schwanger war. Und er sagte, ich sagte den Menschen, dass mir ein Sohn gegeben wird, und er wird ein gesunder, hübscher Knabe sein. Genauso geschah es, es war ein Sohn, und ich machte das Bett, und viele Menschen in diesem Dorf machten das Bett. Wenn Allah ein gutes Ende gewähren möchte, dann passiert dies, dass der Wunsch nach einem Kind auch dazu führen kann, dass die Menschen sich reformieren. Der verheißene Messias, Islam, hat eine Bedingung geknüpft für die reine Änderung. Das Gebet von Zacharias, dass wir für unsere Kinder beten, wir müssen daneben auch versuchen, uns zu reinigen. Aber ich möchte auch sagen, dass der verheißene Messias, Islam, dass ein anderer Mann auch zum verheißenen Messias Islam kam, und er sagte, beten Sie für mich, dass ich einen Sohn bekomme und dass ich ein Kind bekomme, und dann werde ich ein Ahmadi. Der verheißene Messias Islam hatte gesagt, ich habe den Anspruch, der verheißene Messias zu sein. Ich habe nicht den Anspruch, dass ich gekommen bin, dass Leute Kinder bekommen. Er hatte eine ganz andere Ausgangssituation, dieser Mann, und der verheißene Messias Islam, er war ein Prophet und wusste und sein Blick sah, dass dieser Mann ein übler Mann war und dass er nicht Rechtleitung finden würde. Aber für die andere Person hatte Gott ein gutes Ende vorgesehen, und es gab sicherlich gute Taten, die er hatte, weswegen der verheißene Messias Islam das Gebet verrichtete und ihm die Nachricht über einen Sohn gab. Man muss auch wissen, dass man nicht alles an Bedingungen knüpfen kann. Das heißt, dass man nicht sagen kann, ich werde Ahmadi, wenn dies oder das passiert. Es gibt viele Menschen, die auch mir schreiben, wenn dies passiert, dann werden wir Ahmadis. Also Bedingungen dafür aufzustellen, bedeutet nicht, den Glauben akzeptiert zu haben. Man muss Gott akzeptieren, und Gott ist nicht an Bedingungen geknüpft. Dass Gott, wenn eine Bedingung erfüllt wird, dass man dann an Gott glauben darf. Wir haben die Verantwortung und die Pflicht, an Gott zu glauben und gehorsam zu sein. Wie ich gesagt habe, auf der einen Seite müssen wir für unsere Kinder beten und auf der anderen Seite auch in uns eine reine Änderung hervorrufen. In dem Heiligen Koran wird auch über Zacharias das folgende Gebet gelehrt: Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin. O mein Herr, lasse mich nicht alleine, und du bist besser als alle anderen Erben. In diesem Gebet wurde Allah als der Beste der Erben bezeichnet, und es ist klar, dass das Gebet nicht nur für die Kinder ist, die ein Erbe sein sollen in den weltlichen Angelegenheiten, sondern dass man solche Erben bekommt, die den Glauben der Welt Vorzug gewähren. Und es ist offensichtlich, dass ein solches Gebet
nur jene Menschen rezitieren können und verrichten können, die selbst dem Glauben Vorrang gewähren über das Weltliche. Wenn der Mensch selbst in Weltlichkeit verfallen ist, wie kann er dann gute Erben wünschen? Wenn eine Frau Kinder möchte, weil ihr mütterliches Gefühl dies verlangt oder weil der Mann dies möchte, dann passiert es manchmal, dass ein solches Kind oder dass solche Kinder, solche Nachkommen zu einer Prüfung für den Menschen werden. Kinder zu wünschen ist erlaubt. Das ist ein erlaubter Wunsch, aber man muss dies verknüpfen mit dem Wunsch, gute und rechtschaffene Erben zu bekommen. Der verheißene Messias sagt, ihr sollt nicht nur beten, um Erben hinter euch zu lassen, sondern ihr sollt hinter euch gute, rechtschaffene Menschen und Diener des Glaubens hinterlassen, sonst können die Kinder auch zu einer Prüfung werden. Der verheißene Messias sagt, die Prüfung, die mit den Kindern kommt, ist eine große Prüfung. Wenn die Kinder rechtschaffen sind, dann ist man sorglos. Allah sagt, Allah ist selbst der Erbe der Rechtschaffenen. Wenn ein Mensch unglückselig ist, dann kann man auch hunderttausende Rupien hinterlassen. Die Kinder werden dies verschwenden und zu einer weiteren Prüfung werden. Derjenige, der seine Meinung gemäß dem Willen Gottes unterordnet, er muss sich keine Sorgen um seine Kinder machen. Was ist der Wille Gottes? Der Wille Gottes ist, dem Weltlichen, dem Glauben Vorrang zu gewähren über dem Weltlichen. Wenn dies passiert, kann man sorglos sein wegen der Kinder, denn ein solcher Mensch betet für seine Kinder und versucht für ihre Erziehung auch sich zu bemühen. Und dann sagt der verheißene Messias al-Islam, dies passiert, indem man dafür betet und dafür sich anstrengt. In dieser Sure, gemäß dieser Art und Weise, wird Allah selbst sich um die Menschen kümmern. Und wenn die Kinder nicht gut sind, dann soll er sich von ihnen abwenden. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, ihr sollt rechtschaffen werden und ein Vorbild für eure Kinder. Und um sie rechtschaffen zu machen, solltet ihr für sie beten. So viel wie ihr versucht, um Geld für sie anzuhäufen, sollt ihr versuchen, mindestens so viel sollt ihr versuchen, um ihnen den Glauben zu lehren und sie dem Glauben zuzuordnen. Die Menschen bemühen sich mehr um das Weltliche und sehr wenig um den Glauben. Deswegen kommen auch Prüfungen und Schwierigkeiten. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, die Menschen haben den Wunsch nach Kindern, aber der verheißene Messias al-Islam sagt, ich habe oft gehört, dass die Menschen sagen, dass sie Kinder haben wollen, die dieses Vermögen vererben. Das heißt, sie haben den Wunsch der Kinder nur für ihr Erbe, für ihr Vermögen, damit das Vermögen nicht an andere geht. Aber sie wissen nicht, sagt der verheißene Messias, wenn sie sterben werden, wer sind dann die Kinder und die Erben? Alle verlassen einen Menschen. Wenn man also den Wunsch hat, Kinder zu haben, dann nur aus dem Grund, dass sie Diener des Glaubens sein sollen. Im Heiligen Koran wurde auch gelehrt, وَأَصْلِحْ لِي فِي ذُرِّيَّتِي إِنِّي تُبْتُ إِلَيْكَ وَإِنِّي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Das heißt, reformiere für mich meine Kinder. Wahrlich, ich wende mich zu dir und ohne Zweifel bin ich einer der Gehorsamen.
Hier wurde über die Reform, über die Reformierung der Kinder gesprochen und dafür gebetet. Und es wurde auch gesagt, ich bin jener, der gehorsam zu dir ist, und ich bete dafür und ich wende mich zu dir. Wenn man für die Kinder betet, dann ist es auch wichtig, gehorsam zu sein und Gottes Geboten zu folgen. Dann kann das Gebet auch akzeptiert werden. Das ist also die Verantwortung der Eltern. Sie sollen ununterbrochen beten für sich und ihre Kinder und ein Vorbild hinterlassen für die Kinder. Sie müssen ihren Kindern ein Vorbild sein. Wenn ihr eigenes Verhalten gegen die Lehre Gottes ist und gegen die Ermahnung ist, die sie ihren Kindern geben, dann ist dies keine gute Absicht, mit der man betet. Und dass wir für die Kinder gebetet haben, aber sie verloren gegangen sind. Der Heilige Koran lehrt ein vollkommenes Gebet. Diejenigen, die sich vor den Angriffen Satans beschützen wollen, welche Fähigkeiten und Besonderheiten besitzen sie? Eine ihrer Besonderheiten ist, dass sie beten: Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. O unser Herr, gewähre uns von unseren Ehepartnern und Kindern Augentrost und mache uns zu einem Vorbild für die Rechtschaffenen. Dieses Gebet für die Kinder und für die Ehepartner sollten sowohl Männer als auch Frauen rezitieren. Wenn Mann und Frau den Wunsch haben, rechtschaffene Kinder zu hinterlassen und dafür beten, dieses Gebet rezitieren, dann hören ihre Verantwortungen mit der Geburt nicht auf, sondern sowohl Vater als auch Mutter, sowohl Mann als auch Frau sind ein Imam in ihrem Kreise. Und diese Pflicht kann man dann erfüllen, wenn man auf dem Pfad der Rechtschaffenheit wandelt. Der verheißene Messias ﷺ hat über diesen Vers sehr ausführlich erläutert. Er sagt, mit dem Nikah, mit der Eheschließung, ist auch ein anderer Sinn erfüllt. In der Surat al-Furqan wird darüber berichtet, nämlich وَالَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا. Das heißt, die Gläubigen sind jene, die beten: O unser Herr, gewähre uns von unseren Ehepartnern und von unseren Kindern Augentrost und Augenkühle und mache sie zu Rechtschaffenen und uns zu einem Vorbild für sie. Hier wurden also die Eltern angewiesen, vorbildlich sich zu verhalten. Imam und Vorbild bedeutet, dass sie Vorbild zeigen sollen und vorbildhaft sein sollen, und der Heilige Koran wiederholt dies immer und immer wieder mit jedem Gebet, dass man auf seine Taten schauen soll. Wenn ihr nämlich rechtschaffene Kinder wünscht, dann müsst ihr vorbildlich sein. Der Wunsch nach Kindern, weshalb entsteht dieser Wunsch und weshalb soll er entstehen? Und was ist der Sinn und Zweck der Geburt des Menschen? Er muss
wenn er sich Kinder wünscht, muss er immer diesen Sinn vor Augen haben und seine Taten immer im Auge haben, damit seine Kinder auch rechtschaffen werden und er nicht bloß Kinder gebärt, um Erben für sein Vermögen zu hinterlassen. Wie soll man dafür beten? Der verheißene Messias ﷺ sagt, der Mensch sollte nachdenken, weshalb er sich Kinder wünscht. Man sollte dies nicht zu einem natürlichen Bedürfnis verkümmern lassen, so wie wenn man Durst hat und trinken möchte. Er muss sich um die Reform der Kinder kümmern. Allah hat den Menschen erschaffen, damit er ihn anbetet. So wie Allah sagt, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Wenn der Mensch aber selbst nicht gläubig ist und zu einem Diener Gottes wird und den Sinn seines Lebens erfüllt, und wenn er nicht die Bedingungen des Gebets und des Gottesdienstes erfüllt, was hat dann der Wunsch dieses Menschen für eine Bedeutung für Kinder? Nur, dass er weitere Nachkommen hinterlassen möchte, die Sünden begehen? Was hat er denn unterlassen, um Sünden zu begehen? Das heißt, die Kinder, solche Kinder sich zu wünschen, ist eine Sünde. Und das darf nicht als rechtschaffen bezeichnet werden. Das sind keine rechtschaffenen Kinder, sondern Kinder, die Sünden begehen. Der verheißene Messias sagt, wenn jemand aber sagt, ich wünsche mir rechtschaffene Kinder, die dem Glauben dienen, dann ist das ein guter Wunsch, aber das wird bloß eine Absichtserklärung bleiben, falls er sich nicht reformiert. Wenn er sich zwar rechtschaffene Kinder wünscht, aber seine eigenen Taten dies nicht widerspiegeln. Es gibt viele Kinder, die kommen und sagen, beten Sie für unsere Kinder, dass sie rechtschaffen sind. Aber wenn man über ihre Gebete fragt, dann sagen sie, wir versuchen es. Wenn sie nicht einmal ihre Pflichtgebete vollständig verrichten, dann kann man nicht von Rechtschaffenheit sprechen. Wenn die Menschen selbst Frevler sind und sagen, wir wollen gute Kinder, dann sind es Lügner, die so etwas sagen. Bevor man sich rechtschaffene Kinder wünscht, ist es wichtig, dass man erst sich selbst reformiert und dass man sein Leben zu einem rechtschaffenen Leben macht. Dann wird dieser Wunsch Bedeutung haben und zu einem Ergebnis führen. Und dann werden die Kinder in der Lage sein, dass man sie als Rechtschaffene bezeichnet. Wenn aber dieser Wunsch bloß dazu da ist, dass Kinder entstehen, die Erben des Menschen sind, dann, sagt der verheißene Messias, ist ein solcher Wunsch in meinen Augen ein Götzendienst. Dann hat der verheißene Messias gesagt, es gibt Menschen, die sich zwar Kinder wünschen, die auch Kinder bekommen, die aber niemals sehen, wie sie sich um die Erziehung der Kinder kümmern sollen. Sie beten weder für sie, noch wissen sie, wie man sie erzieht und kümmern sich darum. Sie kümmern sich nicht um die Erziehung. Der verheißene Messias sagt, ich selbst folge einer Praxis, dass es kein Gebet gibt, kein einziges Gebet gibt, wo ich nicht für meine Kinder und Frau und Freunde bete. Es gibt viele Eltern, die ihren Kindern schlechte Gewohnheiten beibringen. Wenn sie am Anfang lernen, schlechte Gewohnheiten zu entwickeln, dann ermahnen sie nicht. Und das Ergebnis ist, dass sie
täglich mutiger werden in ihren Sünden. Wenn man sie am Anfang nicht erzieht, mit Liebe am Anfang, dann entstehen diese Sünden und werden immer größer. Dann hat der verheißene Messias a.s. gesagt, die Menschen wünschen sich zwar Kinder, aber nicht um rechtschaffene Kinder und Diener des Glaubens zu hinterlassen, sondern um Erben zu hinterlassen. Und sie kümmern sich nicht um die Erziehung der Kinder. Weder reformiert man ihr Wissen, noch sie haben den Vorwand, dass sie in der Welt versunken sind, nur in der Bildung, in der weltlichen Bildung versunken sind, aber sie bekommen keine Lehre über den Glauben, über die Religion, das Wissen über die Religion, noch kümmert man sich um ihre moralischen Werte. Der heilige Koran hat gewisse Werte gelehrt, die sehr hoch sind. Es geht nicht nur um die weltlichen Werte, sondern wir müssen jene moralischen Werte suchen, die Allah uns gelehrt hat, die der Islam uns gelehrt hat, die der verheißene Messias, die der heilige Prophet Muhammad durch sein Vorbild gezeigt hat. Das sind die Werte, die wir in unseren Kindern etablieren müssen. Der verheißene Messias sagt, ihr sollt wissen, jener Mensch kann keinen richtigen Glauben haben, der das nicht versteht. Wenn er dies nicht mehr versteht, wie kann man erwarten, dass er weitere rechtschaffene Taten versteht? Allah hat im Heiligen Koran den Wunsch nach Kindern in einem Gebet gelehrt, nämlich Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Das heißt, Gott möge uns Augentrost gewähren von unseren Frauen und Kindern. Und dies kann man nur dann bekommen, wenn die Kinder und die Ehepartner keine Frevel begehen, sondern Diener Gottes sind und Gott immer den Vorrang geben über alle andere Sachen. Dann wurde gesagt, وَجَعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا. Und das ist ein Gebet, dass sie rechtschaffene Menschen werden. Dass wir selbst Rechtschaffene werden und unsere Kinder auch. Dann sagt der verheißene Messias, man soll die Kinder nicht bloß wegen dem Gefühl der Barmherzigkeit tun, noch bloß um Erben zu hinterlassen. Wie viele Menschen gibt es, die für die Kinder beten, dass sie Diener des Glaubens sind? Sehr wenige tun dies. Die meisten sind völlig unwissend darüber, weshalb sie für ihre Kinder beten sollen. Und sie haben nur den Wunsch, Nachfolger zu hinterlassen und dass es keinen Fremden gibt, der Oberhand über ihr Vermögen bekommt. So, sagte verheißene Messias, geht der Glaube vollständig verloren. Man soll nur den Wunsch haben, dass die Kinder Diener des Glaubens sind. Vor allem die Eltern der Waqf-i-Nenau sollten sich darum kümmern, dass ihre Kinder sich dem Glauben widmen. Dann sagt der verheißene Messias, ich sehe, dass die Menschen bloß für die Welt arbeiten und sie besitzen nur Liebe für die Welt. Und wenn man den Wunsch hat, Kinder zu bekommen, dann soll dies bloß deswegen sein, weil man Kinder hinterlassen möchte, die das Wort des Glaubens verbreiten. Wenn das der Wille ist, dann wird Allah ihnen Kinder gewähren wie Zacharias. Aber ich sehe, dass die Menschen nicht weiterdenken. Sie denken bloß an ihr Vermögen und an ihre Gärten, die sie haben, die sie weiter vererben wollen. Aber sie sehen nicht, wenn du stirbst, dann sind alle Menschen gleich. Weder Freunde noch Feinde werden dir etwas nützen können. Der verheißene Messias sagt, ich habe viele Menschen gesehen, die sagen, betet, dass wir Kinder bekommen, damit sie das Vermögen beerben und nicht andere Menschen das Vermögen bekommen. Und das heißt, man betet für die Kinder
egal ob sie gut sind oder schlecht sind. Vor allem betet man für Söhne. Und man betet dafür, dass Allah einem einen Sohn gewährt. Und sie möchten die Töchter und die Schwestern nicht zu Teilhabern des Erbes machen, obwohl das völlig gegen die Lehren des Islams ist. Wir sehen solche Beispiele auf der Welt, auch heute. Wie ich bereits gesagt habe, vor allem die Eltern der Waqfin Nau sollten für ihre Kinder sich sehr stark um die Erziehung ihrer Kinder kümmern und auch dafür beten, dass, wenn sie erwachsen sind, dem Glauben Vorrang gewähren. Nicht, dass sie nur den Titel des Waqfin Nau besitzen und sagen, wir arbeiten jetzt, sondern die Waqfin Nau sollen die Jamaat fragen, wo die Jamaat Waqfin braucht. Aber wenn die Jamaat ihnen erlaubt zu arbeiten, dann können sie arbeiten. Wenn die Jamaat sie aber irgendwo einsetzt, dann müssen sie sich dem Waqf widmen. Das Gebet für die Kinder und der Wunsch, Kinder zu besitzen, muss also mit dem Gebet geschehen, dass sie eine Nachfolgerschaft bekommen, die den Glauben der Welt Vorrang gewährt, die die Ehre von uns und unserer Familie weiterführen, die die Ehre unserer Großväter und Vorväter beibehalten. Viele Vorfahren waren Gefährten des verheißenen Messias al-Islam. Es reicht nicht aus, dass man nur die Nachfolger dieser ist. Es gibt viele, die voller Stolz sagen, wir sind die Erben von ihm, aber das reicht nicht. Die Aufgabe der Eltern ist, dass sie für die Kinder auch beten, dass sie die guten Dinge ihrer Vorväter fortführen. Und wenn die Eltern dies beten, dann werden sie sich selbst auch darum kümmern und darum sorgen. Denn wir können den Namen unserer Vorväter nur dann lebendig halten, wenn wir auf unsere Taten schauen. Es ist wichtig, dass jeder bis zuletzt dafür betet, dass die Kinder rechtschaffen sind. Der verheißene Messias sagt, die Hilfe Gottes wird nur jenen Menschen zuteil, die in jeder Hinsicht in der Welt voranschreiten und die nicht irgendwo stehen bleiben. Und das sind die Menschen, die ein gutes Ende haben werden. Und für das gute Ende, hat der verheißene Messias gesagt, solltet ihr für euch und für eure Kinder und Frauen ununterbrochen beten. Dann sagt der verheißene Messias tut das, was ein Vorbild ist für die Kinder. Das ist die Aufgabe der Eltern. Und dafür ist es wichtig, sagt der verheißene Messias dass ihr euch erst selbst reformiert. Und wenn ihr rechtschaffene Menschen werdet und Gottes Zufriedenheit erlangt, dann wird Allah sicherlich auch eure Kinder gut behandeln. Im Heiligen Koran ist über Khizr und Musa a.s. die Rede, dass sie eine Wand zum Sturz brachten von Kindern, die Waisen waren. Und da ist von Kindern die Rede, die rechtschaffene Eltern besaßen. Wie die Kinder waren, darüber ist nicht die Rede. Das heißt, ihr sollt dieses Ziel haben, dass ihr selbst Rechtschaffene seid und dann den Wunsch habt, rechtschaffene Kinder zu haben, dann wird Allah euch auch solche Kinder gewähren, dass ihr sie reformieren könnt und dass sie auch in der Welt versorgt werden. Das ist das Prinzip, welches uns der verheißene Messias immer wieder gelehrt hat. Und das ist die Erklärung des Heiligen Koran, dass das Vorbild der Eltern selbst einen Großteil für die Erziehung der Kinder beiträgt. Möge Allah uns die Kraft geben, dass jeder von uns
ein wahres und gutes Vorbild für die Kinder wird und wir unser Versprechen, dem Glauben Vorrang zu gewähren über die Welt, dass wir diesem immer nachkommen. Es gibt Menschen, die nur auf andere schauen, wie sie sind, die aber sich nicht um ihre Reform kümmern. Dann können wir auch eine gute Nachkommenschaft hinterlassen und für unsere Kinder beten, damit Allah immer unsere Kinder zum Augentrost macht und diese الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.